Okay, komm, ey, Leute, jetzt ist es soweit. Jetzt ist es mir jetzt scheißegal. Jetzt, ihr wollt, immer die Leute schreiben Snagger und Pillard. Ich bitte jetzt wirklich alle, die nicht kennen, ne? Mit was fange ich an, Digga? Nein, wo reite ich mich hier gerade selber rein? Ich kann mich da nicht kurz fassen. Das ist zu viel Bindung habe ich dazu. Digga, Snagger ist eines für mich nach wie vor. Also Snagger und Pillard sind für mich wirklich Idole gewesen, so. Aber Snagger war für mich ein Gott. Snagger war für mich, das war ähnlich wie bei Savage und auch bei Kollegah, wobei das alles so, es war erst so bei mir Savage, Snagger, Kollegah, so, das war das, ne? Und mit was fange ich da jetzt an, Digga? Okay, komm, ich weiß nicht, warum da ist der Snagger-Part komplett krass. Digga, zieht euch jetzt wirklich an, zieht euch an. Vor 12 Jahren, ja, lasst euch nicht abschrecken, verlasst diesen Chat auf keinen Fall. Zieht euch das rein, Digga. Zieht euch das rein. Snagger und Pillard, eigentlich, ja, Illmatic war auch geil. Illmatic hat ja auch das geile Album mit Savage gemacht, Freunde der Sonne, nur noch 24 Stunden, auch ein übertrieben heftiges Album, Alter. Ja, bei Snagger, ich weiß nicht, mit was ich anfangen soll. Ich könnte keine 3 Tracks von ihm raussuchen. Ich könnte keine Highlight-Line rausziehen, weil Snagger einfach zu viele davon hat, Alter. Das ist der krasse. Es gibt keinen krasseren Punchline-Schreiber als Snagger, Alter. Real Talk, Alter. Ich sag euch jetzt schon, stellt's leise, weil ich muss mitrappen. Und die Chicky-Fans, die werden jetzt auf jeden Fall Parallelen erkennen, teilweise von meinem Rap-Style zu Snagger. 100%, Alter. Ich glaube, es gibt wenige, die mich so geprägt haben wie Snagger. Real Talk. Früher waren Sticks ohne Gage. Früher war mir alles so scheißegal. Ich fick da auch ne Bitch ohne Nase. Heute mach ich nix mehr ohne Gage. Flitfix von Gigs in einem Hotel und jede Bitch ist ne Granate. Guck, ich sitze im bösen Rolls, bin auf dem Weg zu 3 Schweinchen wie der böse Wolf und ich hab Hits für 10.000. Okay, noch einmal. Scheißegal, ich fick da auch ne Bitch ohne Nase. Heute mach ich nix mehr ohne Gage. Flitfix von Gigs in ein Hotel und jede Bitch ist ne Granate. Und guck, ich sitze im bösen Rolf, bin auf dem Weg zu 3 Schweinchen wie der böse Wolf. Und ich hab Hitze für 10.000, hab Blitz in die Saugen und ich spritze Bitches mit Absicht in die Augen. Und ich mach Hits für 10.000, hab Blitz in die Saugen und ich spritze Bitches mit Absicht in die Augen. Buh! Für 10.000, hab Blitz in die Saugen und ich spritze Bitches mit Absicht in die Augen. Ich hab es bis im Sack, den Hickack satt. Ich geb euch Kottnitz, dass ihr Pisser ein Flickflack macht. Ich geb euch Kottnitz, dass ihr Pisser ein Flickflack macht. Nein, besser. Ich frag euch Pisser, ob ihr ein Tick-Tack habt. Drückt dann die Brett ab, bis sie nur noch Klick-Klack macht. Und was? Und was labern? Ich bin dicht wie ne zu ne Tür. Ich dreh dein Arsch, bis ich dein Gesicht durch die Schuhe spür. Früher musste ich Geld bei Mama abgreifen. Jetzt ist mein Konto so fett, es hat Schwangerschaftsstra... Digga. Dich tausend, hab Flitsch in die Saugen und ich spritze Bitch mit Absicht in die Augen. Ich schaff es bis im Sack, den Hickack satt. Ich geb euch Kottnitz, dass ihr Pisser ein Flickflack macht. Nein, besser. Ich frag euch, ob ihr ein Tick-Tack habt. Drückt dann die Brett ab, bis ihr nur noch Klick-Klack macht. Ihr wisst nicht, was laber. Laber dich mit dich wie eine Tür. Ich dreh dein Arsch, wie sich dein Gesicht durch die Schuhe spürt. Früher musste ich Geld bei Mama abgreifen. Jetzt mein Konto so fett, ist das Schwangerschaftsstreifen. Das ist geil, hä? Sex! Also erzählt mir, was ihr wollt, Freunde. Alter. Digga, also ich, das ist, eigentlich können wir es jetzt wegmachen, so, das ist das Krasseste am Anfang. Es ist komplett alles krass. Gesicht durch die Schuhe spür, früher musste ich Geld bei... Was ist denn das bitte für eine Punchline? Das ist jetzt nicht so überkrasse Punchline. Das Snagger hat Punchlines, da denkt ihr euch, wie kommt, da denk ich mir, wie kommt man auf sowas, Digga? Und was labern, ich bin dicht wie eine zu ne Tür, ich dreh dein Arsch, bis ich dein Gesicht durch die Schuhe spür. Boah, Digga. Früher musste ich Geld bei Mama abgreifen. Jetzt ist mein Konto so fett, es hat Schwangerschaftsstreifen. Das ist geil. Snacks, Biatch. Linke und rechte Hand Gottes, das war auch auf jeden Fall. Das war, das, ich weiß nicht, wann das rauskam, Digga. Ich will nicht übertreiben, aber das ist, Digga, das ist so lange her. Okay. Back to topic, Alter, let's go. Okay.
Das ist Big Bill up, mein Freund. Pretty Snagger. Und ey, ich muss mich warm machen, Alter. Das ist nur zum Warm. Okay, zuerst kommt Pillard jetzt. Hör auf, was ich sag, Homeboy, du weißt nicht, wie man Knete macht. Wie man jeden Tag mehr als 9 Zehner macht, das bleibt wie ein Rätselspaß. Guck dich an, dein Gesicht beweist uns, dass selbst Gott manchmal Fehler macht. Ich hab ne Bitch, um meinen Saft zu entleeren. Plus ne Bitch, die dein Zwölf, wenn ich dein 80 in werf. Plus genügend Banger, um deinen Kauf zu entleeren. Plus genügend Geld, um ne ganze Stadt zu ernähren. Das ist, wovon ich rede, wovon ich lebe. Ganz hoch hinaus, das ist, wovon ich rede. Und ich flieg ein Maybach, ich kruse im Ford mit Groupies an Bord zum Music Award und ich tu's im Akkord, der Rookie des Jahres. Dank dem jungen Ilz sieht der Rookie jetzt Wahres. Ich bin nur hier, um euch Spaß, dies zu warnen. Das ist nicht mal ein Song. Nein, ich mach mich nur warm. Snagger will sich kurz warm machen. Alter. Gar nichts. Snagger will sich warm machen, Alter. Yeah! Komm rein, mach dich warm, Alter. Okay, und ich fang an. Okay, ich wärme mich kurz auf. Du weißt nicht, wer Rookie des Jahres ist, Doggy. Ich klär dich kurz auf und erklär es dir kurz auf, wie es ist, wenn man täglich Groupie Love sieht, ohne dass man Fernseher braucht. Du bist eine ehrliche Haut. Schau, ich bin ein Typ, der dich ehrlich beklaut und dich ehrlich verhaut. Ich bin ehrlich gut drauf. Und deine Zukunft sieht wie Inge Meisel täglich erbärmlich aus. Hey, das hab ich doch schon ein paar Mal in meinen Analysen gesagt, gell? Du bist eine ehrliche Haut. Ich auch. Ich bin ein Typ, der dich ehrlich beklaut und dich ehrlich verhaut. Ich bin ehrlich gut drauf. Und deine Zukunft sieht wie Inge Meisel täglich erbärmlicher aus. Ich mach jetzt Platten wie ein Coffeeshop, während dein Mädel auf meiner Latte wie ein Jockey hockt. Ich verkauf jetzt Platten wie ein Coffeeshop, während dein Mädel auf meiner Latte wie ein Jockey hockt. Glaub mir, das geht sowas von schnell. Ich bin kaum im Raum und krieg Schädel, als wär ich ein Motorradhelm. Fair Geld ist für mich Priorität. Deswegen bleibt mein Portemonnaie fett wie Missy vor der Diät. Deswegen bleibt mein Portemonnaie fett wie Missy vor der Diät. Wie Missy Elliott vor der Diät, Alter. Mach euch vor, wie es geht. Bleib entspannt wie eine Butterfahrt. So entspannt, als ob ich grad Schwanz in einer Mutter packt. Yeah. Okay. That's what I'm talking about, Alter. In der Hood wie Scoof, Mixtape des Jahres, linke und rechte. Okay, jetzt können vielleicht viele was damit anfangen. Ich lasse den Track komplett laufen, auch wenn ich auch da, ganz ehrlich, nur den Snagger-Part komplett abfeier. Aber komplett. Und zwar mit niemand Geringerem als Sido, meine Freunde. Asoziale Lifestyle. Auch schon bös alt halt. Ja, Mann, Digga, komm, geben wir uns. Ohne Spaß, Alter. Auch zu heftig, der Song eigentlich. Was ein Beat, Digga! Das ist der asoziale Lifestyle hier. Ein asozialer Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye-Bye. Sind mal Kosten von der Stütze. Die Flosse an der Ritz aus der Kosse an die Spitze. Asozialer Lifestyle hier. Ein asozialer Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye-Bye. Sind mal Kosten von der Stütze. Die Flosse an der Ritz aus der Kosse an die Spitze. Der Hater euch das Maul. Ey, guck mal, das ist so erbärmlich für jeden anderen Rapper, wenn du mit Snagger auf einem Part, auf einem Beat bist, auf einem Track, und er kommt einfach zuerst. Das ist voll für'n Arsch, Digga. Das ist voll für'n Arsch. Ich sag dir ganz ehrlich so. Das ist voll für'n Arsch, Alter. Weil danach, du kannst alles danach wegschmeißen. Wie er jetzt schon wieder reinkommt mit einer Zeile. Jetzt könnt ihr Hater euch das Maul zerreißen, Welle machen und dann morgen kacken gehen, um eure Zähne wieder auszuscheißen. Snacks, Bitch, ich bleib wie ich bin. Bye, bye. Sind mal Kosten von der Spitze. Die Flosse an der Ritz aus der Kosse an die Spitze. Der Hater euch das Maul zerreißen. Sie Welle machen und dann morgen kacken gehen, um eure Zähne wieder auszuscheißen. Sie könnt versuchen, mich hier rauszuschmeißen. Doch eure Schnappen rattern mein Schwanz, als versuchten sie mir rauszureißen. Snacks, Bitch, ich bleib wie ich bin. Ihr Vögel schiebt jetzt den Hals, weil ihr nicht seid wie ich bin. Ich sitz im Wagen für 70 Millen. Wir batzen, Nippel, Chillen, Parts killen. Als wär ich auf Nase wie Nickelbrillen. Parts killen, als wär ich auf Nase wie Nickelbrillen. Wir batzen, Nippel, Chillen, Parts killen. Als wär ich auf Nase wie Nickelbrillen. Bitches, kommt vorbei mit Kameras, um den Film zu filmen. Von es kommt ein paar Kameraden, die dein Bimmel grillen. Nein, ich mach keine Witze, du bist am Arsch wie ne Ritze. Junk shit, jeder zweite Zahn schwarz wie ne Kritze. Und scheiß auf Paar vor die Mütze. Schwarz zu dir, fick deine Bitch und mal dir davon ne Skizze hier. Hey, Digga. Und scheiß auf Paar vor die Mütze. Schwarz zu dir, fick deine Bitch und mal dir davon ne Skizze hier. Mann, so sieht dein Mädel aus. Hier, yeah, guck im Spiegel, Mann. So sieht dein Fehler aus. Das ist der asoziale Lifestyle.
Freestyles hier. Ein asozialen Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye Bye. Zählt mal Kosten von der Spitze, die Flosser, der Hitze aus der Gosse an die Spitze. Asozial Lifestyle, ein asozialen Highlight, komm und sag den asozialen Bye Bye. Tschüss, tschüss, zählt mal Kosten von der Spitze, die Flosser, der Hitze aus der Gosse an die Spitze. Ich bin ein gemachter Mann, ich bin so übertrieben, du bist wie eine Mauer, ich bin wie einfach drüber fliegen. Ich steh auf Hühner Spieße und auf Hühner Spießen. Ich bin ein Pazifist, doch meine Brüder schießen. Ich bin ein Großmaul, du bist bloß faul, ich geh ab wie auf Crack, sie fragen, was ist los, Paul? Ich werd mich nicht ändern, ich geb kein Fick. Mach noch einen Schritt und ich geb dir einen mit. Scheiß auf. Sido ist da, da hat er auch, das ist natürlich halt so, dass wir auch die Stimmen weiterentwickeln. Da hat Sido auch noch so, da hat er noch seinen dreckigen Flavor, so dieser MV-Sido, ne? Dieser MV-Siggi, so mein Block, da hat er noch diese Stimme, dieses Hehehe. Finde ich auch mega geil. Sido-Part, ich war nie so der krasse Sido-Fan, so, ne? Bei dem Part fand ich ihn aber eigentlich immer so vom Flavor her ziemlich geil, Alter. Du bist bloß faul, ich geh ab wie auf Crack. Sie fragen, was ist los, Paul? Ich werd mich nicht ändern, ich geb kein Fick. Mach noch einen Schritt und ich geb dir einen mit. Scheiß auf Kopfkiller, ich bin noch iller. Ich bin sowas wie eine Mischung aus Jesus und Godzilla. Ich hab's geschafft, denn ich bin ein harter Realist. Du bist enttäuscht, weil du nur ein Straßenfeger bist. Mach's wie ich, scheiß auf die Welt, sonst wird sie dein Kerker. Guck, ich schmeiße mit Geld, ich bin ein Scheinwerfer. Und woher kennen wir das? Ich schmeiße den Dollarbälle in die Scheide, der bin ich den Scheinwerfer. Natürlich kennen wir es von Kollega gegen Dollarbills nehme ich als Klopapier. Ich bin so reich, meine Scheiße heißt Côte d'Azur. Du Hau verlierst gegen Jeremy den Bauernkrieg, da du der erste Soldat bist, der sich wie eine Frau anzieht und kaum was sieht, vor lauter Schminke in der Fresse. Was kannst du eigentlich, außer im Internet zu betteln und den Hintern hinzustrecken, wenn dein Papi nach Haus kommt? Wenn er dich nach Feierabend rannimmt, wackelt das Haus und deine Mom gibt Applaus, denn du hast reichlich Talent. Ich habe dir Kaffee gekocht, denn mir wurde gesagt, dass du einschläfst beim Rappen, deine Punches, aber im Endeffekt... Ja. Ich bin wie King, ich bin wie Kong, ich bin wie Tiger Woods. Wenn ich anstelle des Golfballs dein Ei benutze. Der asozial Lifestyle ist hier ein asozialer Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye-Bye. Zählt mal Kosten von der Spitze, die Flosser, der Ritz aus der Gosse, die Spitze. Asozial. Hier schreibt gerade eine Mom für Spaghetti rein, ne? Hannes, ich weiß nicht so, also... Natürlich bilde ich mir das selber auch ein bisschen zu krass ein, aber ich will ja mir auch nicht selber sagen, dass ich bei Snagger beite oder so, ne? Aber natürlich hörst du bei vielen Rappern so Anreize und Inspirationen, ne? Und gerade bei dem Part, den ich bei Caesar auf dem Mammutmix gekickt habe, ich gammel in Italien rum und mahm für Spaghetti, da hörst du, da weiß ich von mir, dass ich inspiriert wurde von Snagger, Digga. Da hört jemand, der viel Snagger hört, auf jeden Fall Snagger so eine kleine Note raus. Definitely, Alter, ohne Spaß. Lifestyle hier, ein asozialen Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye-Bye. Tschüss, zählt mal Kosten von der Spitze. Die Flosse an der Ritze aus der Gosse an die Spitze. Mann, was für Battle-Rap, komm her und du wirst weggesmackt. Bei uns werden uns öfter weggetreten als ein Hacky-Sack. Und deine Braut wird einmal weggeleckt und lang gemacht. Bolzen in die Öffnung wie bei Edward Schleck. Und das ist Crack geleckt, Maul oder es knallt. Und du kommst dein Garagendach nach Hause wie alt. Und es ist besser für dich, wenn man länger von dir nichts hört. Dir fällt dir nichts Neues sein, so wie Don Kings Friseur. Deine Bitch kommt, ich fix sie ab, bis sie kommt. Und zieh dir dann, saug den Saft aus dem Sack, bis es kommt. Und es geht zack, blitz, merch, wenn ich komm. Ich hab'n Bettlakenverbrauch, scheiße Ikea, schließt schon ab, wenn ich komm. Und ich hab so einen Bettlakenverbrauch, Ikea schließt schon ab, wenn ich komm. Ey, Pillard hat auch, das sind diese Lines, ohne Spaß, wenn ihr das Exclusive von Pillard bei JamFM feiert, ne? Ich frag mich, warum kust du Rollkragen, Pulli, Lelek, so, ich furz ins Klo und am Times Square fliegen Gullideckel hoch. Ey, Digga, das ist genau das Snagger- und Pillard-Niveau, warum ich die so feier. Das ist genau so eine Zeile, so ähnlich, ne? Ich hab so einen Bettlakenverbrauch, Ikea schließt schon ab, wenn ich komm. Bis sie kommt und zieh dir dann saug den Saft aus dem Sack, bis es kommt. Und es geht zack, blitz, merch, wenn ich komm. Schaffen Bettlakenverbrauch, scheiße, Kehr, schließ schon ab, wenn ich komm. Und ich mach's locker, als wenn ich dir den Kopf einschlag. Und krieg Gagen in der Höhe meiner Postleitzahl. Hältst du Spinner jetzt noch immer in dein Maul? Kommt der Nacken in dein Haus, wie beim Winterschuss verkauft. Das der asozial Lifestyle ist hier, der asozialen Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye Bye. Zählt mal Kosten von der Spitze, die Flosse an der Ritz aus der Gosse an die Spitze. Asozial Lifestyle hier, ein asozialen Highlight. Komm und sag dem asozialen Bye Bye. Tschüss, tschüss, zählt mal Kosten von der Spitze, die Flosse an der Ritz aus der Gosse an die Spitze.
Abnormal, Digga. Manuelsen, ne? Snagger und Pillard haben einen Remix gemacht. Du, da. Outer Control, Digga. Outer Control, gibt es noch? Ja, Mann, Alter, wie geil. Übertrieben alt. Übertrieben alt, aber mega geil, Digga. Brady Snagger. Brady Snagger. Chill. High M. Chill. Clubbers. Clubbers. Guy. It's the infamous part. Can't you see? Manuel, motherfucking S&P. It's Ruhrpott. Trust me, motherfucker, I'ma do my thing. Trust me, I'ma do my thing. Jetzt ab ist es out of control. Nicht mehr garantiert, nicht mehr interessant, fam. Du bist ein Punk, fam. Du bist kein Mann, fam. Ich cruise durch die Hood und lass das Tape boom aus dem Trunk vom Benz. Ich weiß, jeder deiner Freunde hat gesagt, er rächt sich. Fuck, für mich laufen die Sachen prächtig. Komm zu Manuelsen, es ist nackt, ne Kugel über O. Zu feuern in M. Lass die Guns smoken wie ein Osterfeuer. Shit, und ja, ich bin jetzt back im Game. Und wenn der Pulle kommt, dein Schädel trifft, glaub mir, ist es easy für mich weg. Sehen, doch du bist das Kauderwelsch. Ich mach mittlerweile Business mit Leuten, von denen du nicht mehr mal ein Shoutout kriegst. Ja, doch, ich schaudert es, weil ich im Pott am Start bin, an dir vorbeizieh wie New Yorker Taxen. Und für dich ist es alles, für mich ist Deutschrap ne Ho. Und ich fick die Nutte ohne Kondom. Na, hallo, back. Das sind S-P-M. Das ist der neue Ruhrpott. Und von jetzt ab ist es out of control. Und das Tape in deiner Baute, you be loving it. Yes, ich bin sicher, you be loving it, yeah. S-P-M. Das ist der neue Ruhrpott und von jetzt ab ist es out of control. Und das Tape in deinem Auto, you be loving it. Yes, ich bin sicher, you be loving it. Du bist kein Gegner an deinem besten Tag. Ich komm bald fresh in einem SLK. SLK, feier mich kurz tot in diese 16 Bar. Hast ein Schloss am Wörthersee. Mit mir zu ficken ist so sinnlos wie mit Kojic zum Friseur zu gehen. Ich zeig dir, wie man Hits macht, wie man Chicks knackt. Auch hier sehr, sehr unästhetische Pause von Pillard, ohne Spaß. Irgendwie bin ich gerade gar nicht so in dem Stoppdrück-Flavor, so weil ich es einfach fühle. Mir gibt es komplett irgendwie Flashbacks des Grauens, Alter. Deswegen wundert euch nicht, dass ich nicht so oft Stopp drücke. So. Aber ich muss es gerade einfach fühlen irgendwie. Ich habe das früher tot gehört, diese ganze Scheiße. Glaubt mir, das war mein Rap, mit dem ich gelebt habe, Digga, Alter. Und jetzt fallen mir halt schon so Dinge auf, wie hier diese komische Pause von Pillard, so egal, scheiß drauf. Wie mit Kojic zum Friseur zu gehen, ich zeig dir, wie man Hits macht, wie man Schicks knackt. Nicht wie du auf dem Arsch rumsitzt und nix macht. Homie, du bist nicht Bug. Ich kann dir zeigen, wie oft mein Schwanz pro Nacht bei deiner Freundin in den Schlitz passt. Gib uns zu, dass du nix hast, Homes. Ich hab öfter gefickt, als du gefixt hast, Homes. Ich halte grün wie ein Polizist. Deine peinlichen Crip-Walk-Versuche sehen aus wie beim Gummitwist. Deine peinlichen Crip-Walk-Versuche sehen aus so wie beim Gummitwist. Wie ein Polizist. Deine peinlichen Crip-Walk-Versuche sehen aus wie beim Gummitwist. Der Hater habt es schwer. Der Pillard wägt mehr Kühe ab als der scheiß Bärenmarke Bär. Und keiner von den Rappern kommt auf mein Niveau. Das ist Snagger Pillard, denn ich shit is out of control. Das ist der neue Ruhrpott und von jetzt ab ist es out of control. Pump das Tape in deinem Auto, you be loving it. Yes, ich bin sicher, you be loving it, yeah. S-P-M, das ist der neue Ruhrpott und von jetzt ab ist es out of control. Pump das Tape in deinem Auto, you be loving it. Yes, ich bin sicher, you be loving it, yeah. Tank, hol Benzin, saufen Eimer voll aus. Fress Beats, gehen die Bufen, scheiß Firelines aus und du. Hey Leute, was ist das bitte für ein Einstieg? Sagt mir mal bitte, was ist das für ein Einstieg? Das ist zu heftig, Digga. Das ist wirklich, da kriegst du doch Angst, wenn du den rappen hörst, Alter. Ich geh zu Tanke, hol Benzin, saufen Eimer voll aus, fress Beats, geh in die Booth und scheiß Firelines aus. Und du bist nicht wie Snagger. Nur ne Bitch für Snagger. Nur ein Schiss, nur ein Witz, nur ein Nichts für Snagger. Hol Benzin, saufen Eimer voll aus. Yes, ich bin sicher, you be loving it, yeah. Tank, hol Benzin, saufen Eimer voll aus, fress Beats, geh in die Booth und scheiß Firelines aus. Und du bist nicht wie Snagger, nur ne Bitch für Snagger. Nur ein Witz, nur ein Schiss, nur ein Nichts für Snagger. Ich tätowier mir die Adresse, wo ich wohne. Löcher so viel, ich schlapp mich, hab vergessen, wo ich wohne. Nein, das kann Spaß. Was ne geile Zeile, oder? Typisch Snagger und Pillard waren auch immer diese, typisch für die beiden war, dass sie immer so die gleichen Wörter auf die gleichen Wörter gereimt haben, so, ne? Aber das hat mich, damals habe ich halt nicht drauf geachtet. Ich habe einfach nur den Vibe und den Ausdruck und die Message so gefeiert. So, diesen Wortwitz so.
Ich tätowiere mir die Adresse, wo ich wohne. Ich löcher so viele Schlampen, ich hab vergessen, wo ich wohne. Die Adresse, wo ich geil. Wohne. Löcher so viele Schlampen, ich hab vergessen, wo ich wohne. Nein, oh, das ist kein Spaß, mein Bester. Guck backstage, du denkst, es wäre ein scheiß Casting für ein Blasorchester. Deine Bitch ist ein Problem mit einer Foot und einem Arsch. Sie hat mehr Schwänze gesehen, als ein Mustung saß. Crack, Junk, Deep, kein Cent für die Bitch. Und du sitzt zu Hause, fragst dich, warum's brennt, wenn du bist. Hey, guck mal, sie hat mehr Schwänze gesehen als ein Musterungsarzt. Ein Crack Chunk gibt kein Cent für die Bitch. Und du sitzt zu Hause und fragst dich, warum's brennt, wenn du pisst. Ey, Digga, das ist einfach irgendwie zu viel. Crack Chunk gibt kein Cent für die Bitch. Und du sitzt zu Hause, fragst dich, warum's brennt, wenn du pisst. Das hier ist kein Battle. Das ist eine Metzelei, denn ich hab mehr Messer bei als eine Metzgerei. Yeah. Jede Line ist wie Mord. Und ihr kommt nicht mehr leben zurück wie ein scheiß Schweinetransport. Das sind S.P.M. Das ist der neue Ruhrpott. Und von jetzt ab ist es out of control. Pump das Tape in deinem Auto, you be loving it. Yes, ich bin sicher, you be loving it, yeah. S.P.M. Okay, es hört auf einmal auf. Wunderbar. Okay, Freunde, Alter, jetzt schwitze ich wieder. Ich darf echt nicht so viel Mucke gucken, die ich feiere. Ansonsten kriege ich hier komplette Schweißausbrüche.